Uzok ta. Wrestle. Ushi. Moment, kimm gleich. Zum Rätseln. Ja, pass auf, da haben wir jetzt drei Tore. Ja, gute Frage, Victor. Aha. Das ist die Frage. In der richtigen Reihenfolge oder muss ich grad schnell sein? Scheiße. Babe. Gehen wir. Geht vor, ich halte hier Wache. Bleib mit du. Ja, da muss ich fast. Warte mal. Mein Sprint. Oder so. Ja, mit dem Sprint komm ich durch, oder? Wenn ich ganz vorne bin. Weiter, was mit dem da? Scheiße, das ist langsam. Ja, da muss ich runter. Aha, nicht das. Mumifizierte Leiche, trifft die gut. Spinni, wo bist du? Oida. Hat sich aber jemand gut abgesichert. Halt auf, du Luder. Spinni, hat ein Problem. Jetzt kommt mir. Pass auf, ich schau mich um. Am besten ohne Brenner. Aha. Aber da, du Luder. Wumm, bin fort. Brennst du auch schon, oder? Brennt die Zünder. Toll. Pass auf, brennen tut er gut. Starke Anfälligkeit für Feuer. Der Gefechtsmeister, ans Werk. Na gut, war schon. Pass auf. Die depperte Horden. Mich näher, die jammern dauernd. Städtischer Prinz, der dauernd meckert. Eine Seltenheit. So, jetzt sin mer. Oh Gott, wo bin ich jetzt? Pass auf, gespeichert hab ich. Und da vorn, das Horn. Eine rätselhafte Notiz. Was hat da gescheitert? Was hat gescheitert? Triff dich mit dem Dieb des Horns. Ach so. Da war schon einer vor mir da. Aber es gibt einen kleinen Schatz. Und ein paar Münzen. Immerhin. Wobei, wenn wir ehrlich sind, interessieren mich grad die Münzen statt das Horn. Gesegnetes Stahlschwert. Kann ich so behalten. Freunde, raus da. Der Dreck hat en Gruft. Jetzt hab ich allerdings Uthgerd stehen lassen. Wo komm ich da raus? Aha, ich glaub, da war ich schon mal. Fräulein Uthgerd. Die steht irgendwo da unten. Oh Gott, scheiß drauf. Da renn ich nimmer runner. Ich glaub, die spawnt wieder zurück, oder? Im Fall der Fälle. Pass auf, heraus bin ich. Meine Begleiterin hab ich zurückgelassen. Pass auf, Wolfshöhle. Na, warte mal. Wir reisen jetzt. Reise da mit. Trollfett. Ich glaub, das hab ich, aber das Daedra-Herz, das fehlt mir noch. Rifton, wir kommen. Besser gesagt, ihr Lord. Ich bin schon wieder mit der Diebesgilde aneinander geraten. Seid vorsichtig, Mjoll. Maven Schwarzdorn hat bei der Diebesgilde großen Einfluss. Hier wieder. Wenn sie nur einmal mit den Fingern schnippt. Ich habe nach euch gesucht. Ich soll euch etwas liefern, aber nur euch persönlich. Lasst mal sehen. Das Waisenhaus in Rifton hat eine neue Leiterin. Sie bat mich, diese Mitteilung unters Volk zu bringen. Das war's dann wohl. Ich muss los. Eine Nachricht vom Waisenhaus von Rifton. Eine Adoption. Aha. Der Soldat kannte bei Bedarf einen Bengel adoptieren. Ihr seid neu in der Stadt, was? Ganz sicher. Wobei, so nei bin ich nimmer. Ich war schon mal da. Was wollt ihr? Ich schulde jemandem viel Geld und ich glaube, man hat mich betrogen. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich habe mit den Ställen in Weißlauf ausgehandelt, dass sie mir Sattel und Zaumzeug verkaufen. Ich habe von Saphir Gold geliehen, um die Lieferung zu bezahlen, aber es wurde gestohlen, bevor es ankam. Jetzt will Saphir ihr Geld zurück und ich glaube, wenn ich es ihr nicht gebe, bringt sie mich um. Ja gut, ich helf dir. Wirklich? Sunscht tut's ja koaner. Ach, ich danke euch. Seid bei Saphir auf der Hut. Sie umgibt sich mit allen möglichen unangenehmen Gestalten. Der Bienenstich. Die Löwin. Unheil braut sich am Dunkellichtturm zusammen. Ihr stammt auch nicht von hier, was? Südwestlich der Stadt. Einige Leute behaupten, dass dort die Totenbeschwörer ihr Lager aufgeschlagen haben. Das Schwert ging vor vielen Jahren in einer Dwemer-Ruine verloren. Ohne es fühle ich mich so wehrlos wie ein Neugeborenes. Ich glaube nicht, dass ich hier einen Ersatz dafür finden werde. Ich kann euch nicht bitten, euch auf eine derart gefährliche Reise zu begeben. Es wäre ein Himmelfahrtskommando. Aber ich sehe das Glitzern in euren Augen und werde mich hüten, euch davon abzuhalten. Düsterklinge befindet sich in der Dwemer-Ruine von Mzinchaleft. Seid vorsichtig. Diese Ruinen haben mich fast das Leben gekostet. Hey, Gefahr ist mein Geschäft. Ich hatte gerade die Tiefen der Ruine erkundet, als ich von einem gewaltigen Konstrukt angegriffen wurde. So etwas hatte ich noch nie zuvor gesehen. Als der Koloss zuschlug, wurde mir Düsterklinge aus der Hand geschleudert und ich wurde schwer verletzt. Nur mit viel Glück habe ich es geschafft, dieser dwemerschen Missgeburt zu entkommen und mich an die Oberfläche zu schleppen. Ich muss bewusstlos geworden sein. Als ich die Augen wieder aufschlug, sah ich Eren, der sich über mich beugte und meine Wunden versorgte. Passt auf euch auf. Pass auf, Eren. Ich habe Mjoll noch niemals so durcheinander erlebt. Bist du lästig oder wie? Diese Stadt. Mjoll hat mir gesagt, dass es nicht überall so schlimm ist. Vielleicht mache ich mich eines Tages. Ja, pass auf, wir haben ja da Aufgaben in Rifton. Der Thalen, warte mal. Der wollte irgendwas. War das der Typ mit dem Amethyst? Der Louis. Nun denn, überbringt Sibbi meine Nachricht. Ja? Was habt ihr für ein Problem? Ich wusste, dass der dumme Junge eine Möglichkeit finden würde, sich aus seinen Schulden zu stehlen. Das ist doch ganz einfach. Ich habe ihm etwas Gold geliehen, er hat versprochen, es mir zurückzuzahlen, und nun sagt er, er sei blank. Das ist schon alles. Pass auf, die können wir doch bestimmt überreden, oder? Also schön. Ich habe an seiner Lieferung wohl genug verdient. Da Meister der Redekunst. Zeit mehr damit zu verschwenden, einen Stalldiener zu bedrohen. Hab ich bei den Barden gelernt. Sagt Chadre, wir seien quitt. Ich hoffe, wir laufen uns wieder einmal über den Weg. Gut, ich unterhalte euch noch ein bisschen. Macht weiter. Die Wände haben Ohren und ihr werdet auf die Probe gestellt, Bürschchen. Wir unterhalten uns in der zerschnitterten... Entschuldigt, aber ich kann euch jetzt nicht besonders helfen. Kommt wieder, wenn ihr etwas mehr Verrat habt. Meine Fertigkeit im Kampf ist unerreicht. Zu eurem Glück ist sie käuflich. Der Mercurio. Warum sich damit zufrieden geben, seine Gegner einfach zu erstechen, und der neue Gefährte? Bei lebendigem Leib in einem arkanen Flammenmeer verbrennen kann. Wenn ihr Münzen dabei habt, seid ihr hier willkommen. Münzen, Münzen sowieso. Loyalität dem Kaiserreich gilt, haben wir uns nicht. Wo war denn der Talent? Hört zu. Ich habe doch bereits gesagt, dass Shadre mir nichts schuldet. Also lasst mich endlich in Ruhe. Willkommen im Bi... Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Solche Großherzigkeit findet man heutzutage nicht mehr oft. Ja, Kumpel, sag nix. Druck die Kohle aus der. Nehmt das als Bezahlung für euer Opfer. Und ich, also wir beide, wir danken euch. Dafür krieg ich jetzt einen Ausdauertrank. Toll. Getränkespezialitäten, brauch ich nix. Wenn ihr mich entschuldigt, ich muss mich noch um andere Dinge kümmern. Hört zu. Pass auf, Mercurio. Ich habe doch bereits gesagt, dass Shadre mir nichts schuldet. Meine Fertigkeit. Es sieht aus, als hättet ihr bereits Hilfe. Ich komme mit euch, aber dann müsst ihr euren Kameraden ziehen lassen. Was sagt ihr? Einen Kameraden ziehen lassen. Wobei, der hängt ein bissel fest. Es sieht aus, als hättet ihr bereits Hilfe. Ich komme mit euch, aber dann müsst ihr euren Kameraden ziehen lassen. Was sagt ihr? Ja, Mann, den hab ich irgendwo geparkt. Scheiße. Wo denn jetzt? Wer bin ich neu gespawnt? Des hat der mir noch mit obi. Scheiße. Hab ich gar nix. Rattenweg. Rifton Gefängnis. Der Sibi Schwarzdorn, also. Den eingekerkert, oder wie? Des befindt sich auf der annern Seite. Ich glaub, den hab ich des letzte Mal schon gesucht und hab ihn nicht gefunden. Lasst eure Hände in euren eigenen Taschen, diebische Schlange. Das Waisenhaus. Möcht ich noch was? Pass auf, Fräulein Constanze, wie schaut's denn aus? Gepennt, sterb. Durch diesen Krieg gibt es so viele Waisenkinder und so wenige, Nein. die ein Herz für sie haben. Ich möcht grad die Kinder loswerden. Komm, wir gehen um. Hätt ich gemeint, ich krieg eine Belohnung, weil ich's befördert hab. Das Gefängnis, aha, da hinten ist es. Mein Cousin darf da draußen gegen Drachen kämpfen und ich?